Willkommen zu «Zusammen im Zentrum». Das ist das Tagformat von der Plattform J. Und bei mir sitzt ein alter Bekannter. Er war schon vor 2 Jahren da gewesen. Er hat eigentlich im letzten Jahr auch schon wieder ein Album gemacht, das auf Platz 1 ist. Der Titel war «Load». Das neue Album heißt «Overdrive» und ich würde sagen, das passt ein bisschen das Lebensmotto von Marc Amacher, der jetzt bei mir zu Gast ist. Ja, hoi Peter. Ja, ich bin da, ich habe es geschafft. Freut mich sehr, darf ich da sein. Ja, «Overdrive», du, ja, da stellt sich jeder etwas anderes darunter vor. Aber es kommt einem schon gerade auch so in den Sinn, wenn man dich kennt und deine Auftritte und deine sehr lebendige Art, da steckt schon ein bisschen «Overdrive» auch im Herr Amacher. Ja, «Overdrive» ist so leicht die Zweideutigkeit drin. Oder einerseits ist das Overdrive Pedal das, was Gitarristen wie mir, sage ich jetzt, auch ein Leben lang begleitet. Du hast immer wieder mit diesen Pedalen zu tun, wo die Gitarre beim Solieren noch ein bisschen mehr, einfach noch ein bisschen mehr anstoßen, noch ein bisschen kerniger machen, noch ein bisschen mehr zerren, dass das Solo noch ein bisschen besser tönt. Das ist so das Gitarristending, wo eben mich jetzt ewig begleitet hat. Andererseits ist «Overdrive» Bedeutung für das Getriebe oder das amerikanische Getriebe, das, wenn es mal rollt, oder würde eigentlich das «Overdrive» dann einschalten, wenn du auf der Autobahn auf Flugtemperatur, Fluggeschwindigkeit bist, dort hängt dann erst das «Overdrive» ein. Und das habe ich so ein bisschen zum Anlass genommen bei diesem Album, das Wortspiel für mich so ein bisschen zum, wie soll ich sagen, zum Leitfaden zu machen für das Album. Das Album kommt sehr, sehr, ich denke, es hat viel